Hoi, ich begrüße dich ganz herzlich zu einem kurzen Live. Im heutigen Live möchte ich dir vorstellen, was wir am Montag am Abend am 8. in unserem VIP Schweizerdeutsch-Kurs machen, was für ein Geschichtli wir haben auf Schweizerdeutsch. Für die, die uns kennen, ihr wisst, dass wir immer mit Geschichtli Schweizerdeutsch lernen, mit Dialog, in Dialogform. Und am Montag haben wir eine Geschichte über Hunde. Und das ist zum Beispiel ein Ausschnitt von unserer Homepage. Die Frage ist: Hast du einen Hund und hast du gern Hunde? Da haben wir eine Situation, wo der Mann seinen Hund nicht so ganz unter Kontrolle hat. Er ist sehr aggressiv gegenüber anderen Hunden und so. Und die Frau ist nicht so ganz zufrieden. Und sie zeigt ihm später, was er machen kann, dass er seinen Hund besser kann dressieren kann. Also auf der Homepage habt ihr immer Audio und einen Text. Und es hat jemand auch geschrieben, ah, da hat es gar kein Video. Das Video vom Livestream ist immer erst nach dem Livestream, also am Montag am Abend am 8 Uhr haben wir unseren Livestream und dann ab dem Dienstag kannst du dann auch das Video von unserem Livestream online schauen auf swissgermanonline.com. Also, hast du einen Hund und hast du gerne Hunde? Du kannst vielleicht im Kommentar schreiben, wie das bei dir ist. Vielleicht hast du auch einen Hund. Wir hatten einen Hund gehabt, aber unser Hund war ein bisschen krank gewesen und er ist schon gestorben. Aber wir haben immer noch eine Homepage, die heisst german.dog und dort kann man den gleichen Dialog und die gleiche Geschichte auf Hochdeutsch sehen. Aber das ist erst am Dienstag am Abend am 8 Uhr, also das haben wir noch nicht aufgeladen. Im Moment siehst du dort einfach die alten Geschichten, die wir schon vorher gemacht haben. Also jede Woche gibt es eine neue Geschichte mit einem neuen Dialog. Und unsere Homepage heisst swissgermanonline.com, wenn du gerne möchtest Schweizerdeutsch lernen. Oder du kannst beides gerade parallel machen, je nachdem, was für dich besser ist, Schweizerdeutsch und Hochdeutsch, zwei in einem. Vielleicht geht das für dich schneller und besser, wer weiß. Also, das ist das erste Bild von unserer Geschichte. Dann vielleicht wird es noch ein bisschen dramatischer. Also, der aggressive Hund nimmt Reißaus und führt mit sich an der Leine den Hund von dieser Frau. Und das ist schon eine mittlere Katastrophe, was er da macht. Also so etwas geht nicht. Das muss man anpacken und den Hund muss man dressieren. Ich weiß nicht, wie du das siehst. Er hat vielleicht ein bisschen Humor, der Hund. Er sieht, wie die Menschen die Hunde an der Leine umführen und denkt, das wollte ich auch, die Hunde an der Leine umführen. Das ist der Anfang dieser Geschichte. Wie es weitergeht, siehst du auf unserer Homepage. Wenn du willst, kannst du dich einschreiben und das gratis einen ganzen Monat lang testen. Du hast auch Zugang zu allen vorherigen Geschichten. Also am Montagmorgen reden wir über den Hund, über die Hundegeschichte. Das letzte Mal haben wir über Temperaturen geredet, zum Teil auch Temperaturen im Büro oder über Schnecken, die pensioniert sind und jetzt ganz viel Zeit haben, etwas zusammen zu unternehmen. So sieht unsere Homepage aus. Wenn du Zugang dazu hast, kannst du überall bei diesen Geschichten hineinschauen und du kannst mal das auch hören und die alten Livestreams sehen. Nur eben die Hundegeschichte, für die gibt es noch keinen Livestream und der kommt erst morgen am Abend, wenn wir ihn dann haben, aufzeichnen wir ihn aufzeichnen. Und wenn du auch einmal nicht kannst dabei sein, am Montagabend kannst du immer noch später auf die Homepage gehen, schauen, was wir gemacht haben. Also, Ich danke dir ganz herzlich fürs Mitmachen, fürs Zuschauen. Ich hoffe, ich treffe den einen oder die andere von euch in unserem Livestream am Montag am Abend am 8. Hallo Yunus, ah, ist doch noch jemand dazugekommen, der schreibt. Eben, wenn du Lust hast, mit uns, mit Geschichten, Schweizerdeutsch zu lernen auf swissgermanonline.com, dann kannst du dich da einschreiben, bei den Settings, bei den Einstellungen Subscriptions suchen und den VIP Swiss German Kurs anschauen. Ah, da haben wir gerade noch Bekannte. Hallo Jean de Rede. Vielleicht können wir noch schnell die Frage wiederholen. Hast du einen Hund und hast du gern Hunde? Habt ihr selber einen Hund oder habt ihr vielleicht früher einmal einen Hund gehabt? Ich hatte als Kind nie einen Hund gehabt, aber meine Tochter hat vor ein Zeitchen lang einen Hund gehabt, das ist eigentlich noch recht eine frische Geschichte. Im Sommer ist er gestorben, also jetzt haben wir keinen Hund mehr. Aber wir haben ganz frische Erinnerungen an unseren Hund. Und ja, es ist auch nicht immer einfach gewesen, mit dem Hunde dressieren und machen, dass sie auf uns lost. Das ist nicht so schlimm gewesen, weil sie ist ein kleines Hündli gsi. Vielleicht habt ihr sie auch schon gesehen. Ein kleiner Malteser. Und wenn irgendetwas war, haben wir sie einfach unter den Arm genommen und Kontrolle über sie gehabt. Aber es hat manchmal auch Situationen gegeben, vor allem andere Hündinnen hat sie nicht so gern gehabt und immer angebellt und irgendwie haben wir ihr das nicht können abtrainieren. Also, wenn du möchtest Schweizerdeutsch lernen mit Geschichten, dann komm auf unsere Homepage swissgermanonline.com. Dort hat es auch schon ein ganzes Archiv von Geschichten, die wir bis jetzt schon hatten. Wir sind seit 2020 am Aufnehmen. Also du findest ganz viele schöne Sachen auf unserer Homepage. Hallo Francisco, grüß dich. Bist du im Bernischen gelandet? Wenn du grüß dich sagst. Schön sind ihr da. Kommt auf Swiss German Online, probiert den Kurs einen Monat lang gratis aus. Dann können wir vielleicht morgen am Abend nach der Live-Lektion im Zoom-Treffen miteinander reden. Es ist immer eine halbe Stunde Live-Lektion, wo du kannst mitchatten, und eine halbe Stunde Zoom-Treffen, wo du kannst mit anderen zusammen den Text noch einmal lesen und auch mit anderen zusammen reden, Fragen besprechen. Cool. Also, es würde mich freuen, euch zu sehen morgen. Ich wünsche euch ganz eine gute Nacht, schlafen gut und einen guten Start in die neue Woche. Tschüss zusammen!